Dieser feine Wein stammt aus dem Bergerac. Das Gebiet liegt in direkter Nachbarschaft zum Bordeaux und hier finde ich seit Jahren absolut hochstehende Qualitäten zu sehr geringen Preisen. So wie diese Cuvée aus den klassischen Bordeaux-Trauben Merlot und Cabernet. Weich und gehaltvoll gleitet der Wein mit sanften Tanninen über den Gaumen und findet hier eine schöne Balance zwischen saftiger Frucht von Kirschen, Pflaume und Brombeeren, feinen Röstaromen und einem lang anhaltenden Finale. So macht Wein richtig Spaß.